Hallo Leute! Herzlich willkommen! Mein Name ist der Doktor und betrifft euch zu einem wunderschönen Video. Also, heute bin ich mal wieder in der freien Natur und war in Wien im 21. Besitz und ja, hier ist so sehr viel Natur rum da oben hinten, was man dann auch sieht. Da drüben, also da drüben ist da so ein kleines Fluss, vielleicht kam dann irgendwie so eine Planzucht da. So, dann sieht man den Fluss da hinten, da ist da hier, die Drohne da. Ja, das ist der Fluss. Okay, wir sehen uns später in der Ausnahme. Ah, je. Hier sieht man, wie die man, heißt, nicht nur in der Natur eine Autobahn gebaut hat. Ach, der, je. Ich wohne da einfach nicht passiert oder fährt auch noch durchs Straßenbahn drüber. Nice. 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 Das ist der einzige Möglichkeit. Wir sind dort unter Kamera blöd. Da geht auch Wege offen. Ja, wie schön. Da oben werden die Autos hütt gerade. Da gibt es noch ein Museum. Ach, das ist das Museum. Da wohne eh schon mal. Da geht's. Ja, da geht's. Ja, da geht's. Ich sehe Radfahrer von vorne, die werden dröchern. Was soll man machen? Es gibt noch Zeiten. Okay. Schönen. Herrlich. War du gut? Ja, da war ein Fisch. Ein Blub einfach da. Blub jetzt nicht? Ja, aber Fisch. Ah, wie Bellen. Schön. Ja, schön. Das ist so nah an wem eb, bis in wem auch. Und doch so viel Natur, dass einem passiert. Wahnsinn. Ah, das ist nicht herrlich. Ich mag die Natur. Gerade eben habe ich eine Ratte gesehen. Papa hat einen Moment gekloppt in deine Maut. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. Ah, ah. Ah, ah, ah. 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 Da ist alles angeschissen, schau. Oh je, das sind von den Bebern. Nein, das ist auch da. Oh Gott, noch mehr. Oh je, bin glaub ich da reingesteben. Ist ja nichts, denke ich. Oh nö, bin da reingesteben. Oh nö, bin da reingesteben. Scheiße, bin immer in den Katzhaufen reingesteben. Ich nehm auch dran. Du? Nein, aber froh, oder? Aha. Hier steht der 35, 34. A. Schleusdorf. Die Eichbaum und die U-Baum. Und da kommt ein nächster Boot. Oh, die Wiener Linien, die hat die Zucht, die ja. Der ist halt ohne, der ist geil, oder? Oh, da reichen. PIVATWEG. Was ist denn PIVATWEG? Bescheuert, der PIVATWEG. Schade, die haben wir heute nicht gesehen. Wie in die Schwämme? Ja. Nur die Federn. Ja, zehn die Federn. Na. Keine Ruhe von ihm. Die Schwämme! Da ist mit der Schwämme! Da sind die Schwämme! Da sind die Kippen! Ja, jetzt haben wir's. Jetzt haben wir's wirklich. Na, ist das schön. Jö. So wie groß! Die Kippen sind rot geworden. Sie sind gewachsen. Bist du Schett? Ja, ich glaub, sie sind alle gleich. Ein, zwei, drei, vier, fünf. Fünf Stück. Ein, zwei, drei, vier, fünf. Fünf Stück sind es. Dann haben sie alle gut drauf. Fünf Stück sind es. Dann haben sie alle gut drauf. Das ist verschieden. Das nehmen wir aus der Kommisse. Komm, möchte? Jetzt trauen wir's. Super. Das ist die Familie Schwarm. Mhm. Mhm. Die Familie Schwarm. Schwarmkopf. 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 Aha. Römische Boden. Dann. Schön. Auch der ist total zugewachsen. Da wird immer einer. Zeit auf Sicherheit. Krötchen. Gesperrt. Was? Was? Das stimmt überhaupt nicht alles. Bumm. Der Baum in die Unkle um die Teile. Ja. Jetzt muss der Stadt umwider quäsen schauen. Die Natur, die Distanz selber überlassen. Ja, der hat mir was angefindet. Komm, die Töten. Mhm. Könnte man ein Opa-Opa-Schloss unterdrunk machen. Ja, da weiß ich's gefährlich hier. Ja, die Teile runter. Alter, das ist nass hier. Natur und City. Und die sind schon drauf. Ah, Pizza. Sweet. Sehen. Oh, die Treppen. Aha. Man sieht hier Linien, wie hoch das Wasser sein kann. Oder die Dunkelheit, dass man was sieht. Oh Gott, hier ist laut. Und da fährt die Frafenbaum. Wo ich auch mal meine Hand gebrochen habe. Ja. So, war's schon. Ja. War's schon. Jo Leute, ich hoffe, die Serie hat euch gefallen. Wenn sie alles super zu werben, da untertitelt nicht alles super leicht da zu lassen. Und natürlich andere Videos weiter schauen. Und wenn du mich abonnieren möchtest, mach das sicher, Alter. Und ich hoffe, ich will mich nicht wieder. Haut rein. Ciao.